Am folgenden Tag ging es bei den Fitzliputzlis drunter und drüber. Einige fanden den gelben viel schöner als den roten und wollten nur noch mit ihm spielen. Andere aber fanden den roten viel schöner als den gelben. Wieder andere wollten von dem roten und auch von dem gelben Fitzliputzli nichts mehr wissen und spielten nur noch mit ihren blauen Freunden.